Das Kölschfrisch unfiltriert ist das erste Bier meiner Schweizwoche diese Woche. Und das kommt aus der Locher Brauerei in Appenzell mit einer leicht getrübten gelb-goldenen Farbe ins Glas. In der Nase weißbrotig, getreidig und schöne Malznote. Ja, cheers, jetzt zum Wohl. Malzig, weißbrotig, leichte Zitrusfrucht, auch ein bisschen Säure, milde Süße, kräutrige Hopfen, etwas Honig, leichte Bittere und nur eine ganz dezente Würze im Hintergrund. Schlanker bis mittlerer Körper, eine lebhafte Kohlensäure und die Textur ist eher auf der glatten Seite. Im Nachton ein bisschen trockener dann, der Hopfen geht auf die grasige Seite. Insgesamt wird das Bier ein bisschen strohig und es kommt diese Zitrusfrucht auch ein bisschen besser zur Geltung. Ein hervorragendes Bier für jede Bergwanderung, das Quellfrisch unfiltriert aus der Locher Brauerei zu Appenzell. Wenn ihr alle Fakten zu diesem Bier wissen wollt, müsst ihr jetzt mal ein langes Video bei YouTube schauen. Alle anderen klicken hier gerne auf Folgen, wenn ihr keine Bierverkostung mehr verpasst. Wollt, so wie heute,